Musik Moin, wir sind Beckenphil aus Konstanz. Was geht? Musik Wie hoch unsere Musik in Metern ist? 64. Mindestens. Was war unser schlimmstes Erlebnis auf der Bühne? Der Fabi ist von der Bühne gefallen. Letzte Woche über meinen Verstärker drüber. War gut, oder? Es sah aber künstlerisch aus. Wie geplant. Wie mit Pflügeln. Und das Kabel war danach auch kaputt. Was ist unser bester Anmachspruch? Fabian? Da brauchen wir das eigentlich gar nicht. Was geht? Alle vier müssen antworten. Der beste Anmachspruch ist, hi, ich habe heute Morgen ein Bier getrunken. Hi, ich bin der Philipp, wo kann man hier kacken? Hi, ich bin der Felix, du willst mal mein Schlagzeug sehen? Was haben wir mal geklaut und wieso? Ich habe tatsächlich mal ein Prospekt aus Versehen geklaut. Da waren ferngesteuerte Autos drin. Da war ich so fünf oder sechs und ich dachte, das wäre Auslage und habe es dann mitgenommen, weil ich finde es mal interessant. Und zu Hause habe ich dann bemerkt, oh, der hätte zehn Mark gekostet oder so. Ich habe es dann versteckt auf meinem Schrank, so circa zwei Jahre und dann habe ich es verbrannt. Ich habe mal ein Skat-Kabel gekauft, weil mein Videorekorder angeschlossen werden musste. Gekauft oder geklaut? Geklaut. Geklaut. Also ich habe tatsächlich noch nie was geklaut, muss ich sagen. Ich habe das Herz von Felix geklaut. Ich habe mal ein Gummidildo geklaut als Kind. Ein Gummidildo. Gummidildo. Als Kind. Ein Gummidino, ein rosa Gummidino. Welche Farbe hattet ihr? Hast du mir den geklaut? Ich habe mal einen rosa Gummidildo geklaut. Welche Farbe hattet ihr? Hast du den noch? Den habe ich verstanden. Wir schweifen ab. Auf welchen meiner Sinne würde ich verzichten, wenn ich müsste hören? Kein Bock auf Musik. Oh, riechen wahrscheinlich. Riechen? Das ist bei mir sowieso nicht verhandelt. Ne, ich brauche zu viel. Das ist schon ein bisschen. Ja, Szenen, dann müsste ich nicht jeden Tag im Proberaum hier. Die Hackfessen sehen. Die Hackfessen sehen. Nachtmensch. Nacht. Tages- oder Nachtmensch? Tag. Stimmt. Tages- oder Nachtmensch? Nacht. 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 Tag.